Hallo und willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Und heute gibt es bei mir einen super einfachen Kuchen. Das ist ein Marmorkuchen. Ein Gugelhupf, der super saftig ist, obwohl er ganz ohne Öl und ganz ohne Butter gebacken wird. Die Zutatenliste ist in der Infobox unter dem Video zu finden. Los geht's! Als erstes 250 g normalen Zucker, ein Päckchen Vanillezucker, eine Prise Salz und drei Eier schaumig schlagen. Das dauert ungefähr 5 Minuten und die Masse wird dabei etwas heller und schön luftig und locker. Dann 250 ml Sahne hinzufügen und die Sahne auch nicht weiter schlagen, einfach nur kurz untermischen. Als nächstes 250 g normales Mehl und ein Päckchen Backpulver mischen und sieben. Gesiebtes Mehl macht den Teig locker und nicht so schwer und das Backpulver kann sich gleichmäßig im Teig verteilen. Das Mehl dann ganz locker und zügig unter den Teig mischen, am besten ohne Mixer, ich nehme auch keinen Mixer, denn dieses intensive und zu lange Rühren könnte den Kuchen später auch speckig werden lassen, das heißt er würde aussehen, als wäre er nicht durchgebacken und das wollen wir nicht. Die Backform gut mit Butter einfetten und mit Semmelbrösel oder Mehl ausstreuen, ungefähr 2 Esslöffel. Die Reste dann abklopfen und ungefähr 2 Drittel des Teiges in die Backform füllen. Unter den restlichen Teig 2 Esslöffel Kakao und etwas Milch rühren. Das sind auch circa 2 Esslöffel. Der dunkle Teig sollte nicht fester als der helle sein. Der Kakao neigt ja auch sehr schnell zur Klümpchenbildung und deswegen sollte man ihn auch immer sieben. Den dunklen Teig dann auf den hellen Teig gießen und mit einer Gabel oder mit einem Holzstäbchen in der Backform Kreise ziehen. Der Kuchen wird dann im vorgeheizten Backofen bei 170 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 150 Grad Umluft ca. 50 bis 60 Minuten gebacken, je nach Backofen. Meiner war 50 Minuten im Ofen und ich habe ihn mit Umluft gebacken. Macht auf jeden Fall einen Stäbchentest. Den Kuchen dann vorsichtig stürzen und auf einem Kuchengitter auskühlen lassen. Und hier sieht man auch sehr gut, wie weich und zart der Kuchen ist. Man kann ihn später zum Beispiel mit Schokoglasur überziehen oder ganz einfach, wie ich es gemacht habe, mit Puderzucker bestäuben. Und das Beste dabei ist, bei diesem Kuchen könnt ihr das schlechte Gewissen ein bisschen vergessen. Denn dieser Kuchen ist etwas leichter als ein gewöhnlicher Marmorkuchen. Er wird ja ohne Öl und ohne Butter gebacken. Öl ist ja Öl und der Fettgehalt von Butter liegt in der Regel bei 80 bis 90 Prozent. Und die Sahne hat circa 30 Prozent Fett. Und hier noch mal wie immer eine Nahaufnahme für euch, damit ihr sehen könnt, wie wunderbar fluffig der Kuchen ist und damit ihr die Struktur des Kuchens sehen könnt. Er ist wirklich wunderbar locker und luftig. Backt ihn mal nach, er ist es wirklich wert. Danke fürs Einschalten und bis zum nächsten Mal. Tschüss.